So, dann werden wir mal Ofen einheizen. Wir haben einen Brunner Kachelofen, also ja, das Teil. Da haben wir lauter so kleine Holzbretter zurechtgehackt und die brennen ganz gut. Oh ja, Baumrinde. Ja. Machen wir auf. Auf, auf. Ja, Kachelofen ist was Schönes. Einen Tag einheizen, nächsten Tag braucht man nimmer heizen. Der hält locker 2 Tage warm. Also ich würde sowas vermissen, wenn's eine Wohnung ohne Kachelofen. Aber das machen wir jetzt. Ich bin ja gerade von der Arbeit heimgekommen. Und meine Frau hat gesagt, ich soll heute einheizen, und das machen wir jetzt. Da habe ich so ein bisschen Baumrinde, auch nicht schlecht. Und das zünden wir jetzt einfach da ein bisschen an. Ja. Ja, brennt doch. Ja, wir haben draußen schon wieder Minusgrade heute. Und ich leg die dann immer so kleine, ja, so kleine Lattel, die leg ich dann immer diagonal. So. Das andere wieder so. Wie bei den Maurer, einfach immer so über Kreuz. Wichtig ist, dass die Lüftung da immer ganz offen ist. Und dann funzt der Ofen. Also Brunner sind schon Top-Kachelöfen. Und ist einfach genial. So. Dann haben wir da noch ein paar Besen rein. Die sind fast zu lang, aber das geht. Und wenn es dann fertig ist, die Tür bloß. Und wenn es dann fertig ist, wichtig ist, dass die Lüftung hier ganz offen ist. Und dann die Tür nicht ganz zumachen, sondern nur anlehnen. Und so kriegt er einen richtig geilen Durchzug. Also einwandfrei, funktioniert. Ich liebe das, wenn es so richtig schön knistert. Ja. Und so brennt das einfach geil. Dann machen wir auch die Stube auf. Ja. Und jetzt kriegt er richtig Luft. Der zieht wie Zunder. Und schon haben wir es dann wieder ein bisschen warm. Also, freu mich, dass ihr zugeschaut habt, wie man den Ofen anheizt. Aber macht nichts. Viele wissen es gar nicht, dass man da die Tür am Anfang bloß anlehnt, damit er richtig durchzieht. Und dann später kann man ganz zumachen und dann funktioniert's. Und dann fahren wir stufenweise mehrere Stufen. Jetzt ist ganz offen. Dann ist halb zu, Viertel offen und ganz nach unten wär ganz zu. Aber das lassen wir mal richtig offen. Und wenn das richtig durchzieht da, dann können wir den Ofen ganz schließen. Merkt man sofort, wenn ich jetzt da ganz zumach, dann zieht er nimmer ganz so richtig. Also lasst man Spalt offen. Also, wenn er dann so richtig zunder hat, dann machen wir die Klappen jetzt zu. Lass trotzdem noch oben den Schuber ganz offen. Und später lege ich dann Holzscheite nach, da hab ich jetzt keine da, weil wir dieses Jahr hauptsächlich mit diesen Teilen hier heizen. Also ich liebe diese Teile. Die sind sehr cool. Die zertrümmert immer. Ja, dann haben wir kürzere Teile und die brennen wirklich ein paar Stunden. Also da fehlt sich gar nichts. So. Das war's dann. Also so sehen die Teile aus. Ja. Haben so ein Loch und die ziehen dann durch wie Sau. Ja, es gibt einfach nichts Schöneres als Kachelofen. Es ist so. Gell? Na gut. Dann bis später, wenn es richtig warm ist. Also er brennt. Und wenn es dann richtig Feuer gefangen, dann mache ich sogar jetzt den Ding halbe Öffnung und so lasse ich das jetzt einmal eine Zeit gehen. So ungefähr eine knappe Stunde. Und dann schalte ich nochmal eine Stufe runter. Und wenn die Kohle nur noch einen Glutstack drin hat, dann mache ich den Ofen ganz zu. Und so bleibt es 2 Tage warm. Also das ist echt der Wahnsinn. Wir haben eine gut isolierte Bude. Und das ist schon viel wert. So. Natürlich hat unser Ferdi auch einen wunderschönen Adventskalender. Und heute haben wir Tag 15. Und da gibt's natürlich was. Und natürlich nicht nur der Ferdi, auch unsere Mizi. Ja, die Mizi kriegt was. Kriegt jetzt einmal der Ferdi. Ja, stopp, heute haben wir den 15. Am 15. Dezember. Oder? Stimmt? Passt? Nein. Langsam, gell? Schee sitz. Nein, langsam. Ja. Ja, also damit seht, bei uns kommen die Viecher nicht zu kurz. Der Ferdi ist ein ganz Braver. Nur die haben sich selber schon bedient. Also während wir nicht daheim waren, haben sie die selber schon bedient. Jetzt muss ich natürlich von einem anderen Tag das Zeug raus tun. Ja, das ist die Mizi. Die kriegt natürlich auch was. So. Das ist wieder so eine Friemelarbeit. Ja, für die ist das fei nett, gell? So, du gehst weg, Ferdi. Ferdi, raus. Nein. Na, bleib, Platz. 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 So. Psst. So. Das ist die Duffy. Das ist unsere liebe kleine Duffy. Ja. Bloß ein bissel Muss ich bloß e bissel kleiner mache immer. Ja. Der Tag 15, der Tag 15 ist gefuttert. Genau, so ist es. Auch die Tiere sollen Advent feiern und da kommt keiner zu kurz. Ja, der Kachelofen brennt auch schon. Aha, da nehmen wir die einmal rüber. Ja. Der brennt auch schon wie Zunder. Der Adventskalender. Ja. Aber da fehlen schon einige Tage, weil die Säcke da tagsüber ein bissel klauen. Ja. Ja, du bist gewarnt und der Ferdi hat dich schon verzümpft. Na gut, das war's dann wieder. Ja, das war's dann schon wieder. Oh, es wird schon warm da drin. Also, Viecher sind versorgt, Kachelofen brennt. Wenn meine Frau später heimkommt, haben wir wieder eine warme Bude. Und so soll's auch sein. Also, habediere, Helmut, macht's es gut.